Halo? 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 Servus, hallo und hallo, meine sehr verehrten Damen und Herren, zu einer weiteren Ausgabe Knackfrisch Bayrisch für Anfänger. Boah, das war jetzt net emal geplant, aber trotzdem hingehaut. Heit machen wir mal wieder eine Mischmasch-Anleitung. Und zwar eine, die in die Kommentare mit am besten angekommen ist, und das ist die Schokomaß. Die Schokomaß. Und da schauen wir jetzt mal, wie das ausschaut. Los geht's. Als Allererstes brauchen wir ein Weizen. Das schenkt unser Reis. Alter Schwede. Man sieht wieder, er kann's nicht. Profi am Werk. Reis, du schenkst ein. Danke. Warte, ich hol was. Das war jetzt à la James Bond, geschüttelt, nicht gerührt. Der Reis, der schenkt das jetzt ganz schön ein. Na gut, dass wir ein gutes Personal hinter der Kamera haben. Das ist immer Verlass. Mehr oder weniger. It's game home, komm. So, jetzt haben wir da ein Weizen. In dieses Weizen kommt, und jetzt bitte derschlagt's uns nicht, ein Schokodrink. Eine Schere brauchen wir. Eine Schere brauchen wir. Schlechte Vorbereitung. Also, wir holen mir eine Schere. Wie gesagt, unser Personal hinter der Kamera denkt ab und an schon auch ein bisschen mit. Das ist jetzt keine Schere. Ach, das ist sogar vier Bissen. Nicht dein Ernst? Nein, ist nicht. Einmal mit Profis zusammenarbeiten. Halt mal du den Schokodrink da. Ja, quetsch nicht zusammen, du Affe. Wollt ich grad fragen. It's a prank. It's a prank. So, jetzt haben wir da unseren Schokodrink, den tun wir vorsichtig in diese Maß eineschütten. Ich probier's zumindest. Schau, wie das läuft. Also so narrisch gut ausschaut hat's nie, also da hat mir jetzt die Isomaß besser gefallen. Und dass das natürlich auch noch entsprechend ein bissel knitscht, kommt da jetzt noch was Alkoholisches rein, und zwar Schoko Baileys. Oder wie es heißt. Baileys Chocolate. Ja, oder so. Und zwar laut Rezept 10 Zentiliter. Schätzen wir das wieder an, Reis? Ja, klar. Oh, ja. Halt, den müssen wir aufschütteln. Also, den müssen wir aufschütteln. Schütteln, nicht rühren. Ja. Weizen nicht schütteln. Immer dran denken. Und dann tun wir da jetzt einmal nach Gefühl, ja, bissel was rein. Boah, das riecht bombig schokoladig und so ein bissel nach Weizen. Ja, das wird jetzt was Pappseißes werden. Es schaut aus wie ein normaler Kaba. Und so probieren wir das mal, wa? Rali. Gut. Lass es schmecken. Also das ist jetzt ja ganz komisch. So schlimm ist es jetzt nicht. Okay. Ja, das meine ich jetzt diesmal nicht so, weil das ist wirklich am Anfang süß und das wird dann bitter, das passt irgendwie nicht so ganz narrisch zusammen, meiner Meinung nach. Probier du mal. Mahlzeit. Na, also, das hat einen richtig bitteren, also wenn du es einschluckst, einen bitteren Geschmack. Nachgeschmack, oder? Ja, ja, sag ich doch. Bitterer Nachgeschmack hat das. Also, das meine ist es definitiv auch nicht. Danke für die Rezepte. Die Isomaß, die ist wirklich gut angekommen. Wir haben einen Haufen Bildler gekriegt von Fans, sag ich jetzt mal, über Snapchat überwiegend, wo die es dann ausprobiert haben, wo auch gesagt haben, oh, ihnen schmeckt entweder Orange besser oder Apfel. Aber, also, ich nehme jetzt mal die andere Seite. Giftig bin ich nicht, gell? Nein. Also mir schmeckt jetzt das nicht so. Ihr könnt es gerne daheim mal ausprobieren. Wie gesagt, halber Liter Weizen, halben Liter Schokodrink und 10 Zentiliter Baileys Chocolate. Und dann ist es so entsprechend dieses Getränk hier. Wir werden auch weiterhin Mischmassen machen, weil in die Kommentare auch schon uns erreicht die Höllwachmass oder das ISO-Wasser. Wir probieren mal das alles aus, kein Problem. Das machen wir alle. ISO-Mass haben wir letztens auf Instagram schon ein bissel hoch, da könnt ihr übrigens auch mal vorbeischauen. Instagram, Snapchat, ganz wichtig, jetzt ist es fast da gewesen. Nicht nur Bavaria Blogger, sondern ich muss noch dazu schreiben, der Amazing Race hat nach Betteln und Bitten von 100 Millionen tausend Fans jetzt auch einen Snapchat-Fan-Account. Alle. Den könnt ihr gerne mal einrennen und das ist ganz einfach Amazing Race, klar zusammengeschrieben. Schreibt's es richtig, dann findet's mich. Ich hau's jetzt grad ins Büttel ein, wenn ich grad im Videoschneiden bin. Denkt dran. Und da könnt ihr jetzt auch mal die Bude einrennen, schreibt ihnen ein paar so Nachrichten und Büttel und Zeug, der kriegt das auch alles. Ja. Ja. Das kriegen wir hin. Das kriegen wir hin. Fralli. Fralli. Heint machen wir nur ein Video. Das verraten wir aber jetzt noch nicht. Das wird wahrscheinlich am, ja, das kommt am Samstag. Das wird, ja, wie darf ich das bezeichnen? Anreidig, wa? Richtig anreidig, ja. Richtig anreidig. Ich glaub, das wird schlimmer wie Dodelmaus. Ja, das wird schlimmer wie Dodelmaus. Ja. Da werden wir den Bottich brauchen. Ich sag nur so viel, wir probieren eine schwedische Spezialität. Könnt ihr jetzt in die Kommentare gerne mal raten, um was es sich handelt. Also, bis nächsten Samstag, wir sehen uns dann. Habedere, schickt uns weiterhin so interessante Anleitungen für Mischmassen, da haben wir immer dankbar dafür. Lasst ein Abo da, schreibt es in die Kommentare, lasst ein Like da, Instagram, Facebook, Snapchat. Hast du noch was zum Sagen? Hast du nie was zum Sagen gehabt? Nein, das nicht. Also, Habedere, sagen der Bavaria Blogger. Und der Amazing Race. Seid freundlich, bis zum nächsten Mal. Habedere.